Ja, aber ich hab gedacht, ich schau mal wieder vorbei. Ich hab, als ich da eingereist bin, vor langer Zeit, auch nicht mal für euch gearbeitet und jetzt habe ich mich ein bisschen selbstständig gemacht. Ach schon. Ja gut, Jungs, wenn ihr uns ein bisschen etwas über euch erzählen. Was sind eure Ziele in der Stadt? Auf welche Route habt ihr Interesse? Und ja. Ja, also Route besitzen kann man jetzt nicht so wirklich, wie ihr wahrscheinlich mitbekommen. Also kann man schon, es ist einfach aufwendiger. Also so waffenmäßig, so hat er dort schon etwas im Blick, so. Ja, wir sind auf jeden Fall angemeldet für morgen. Für welche, für Deki oder für Gusi? Ich weiß nicht, ob das du es mitbekommen hast. Es geht um beide. Geht's um Der beide, erste. okay. Ja, Ja, der erste also der erste Platzierte. Platz bekommt AK über den zweiten Gusi. Ja, genau. Aber eben, so, es würde uns interessieren, weißt du, das, keine Ahnung, vielleicht laufen wir uns so entgegen, weißt du, wie ich meine, so zwischen den Weg. Dass wir mal irgendwie ein Business am machen sind und nachher ist scheinbar euch ein Business oder so. Boah, Sie Gegner. Verbündete. Ich bin nicht so Fan von Verbündeten. Es gibt auch Geschäftsbeziehungen, wo man ein bisschen Geld zusammen macht. Aber Verbündete, mein Gott. Meine Jungs sind meine Verbündete. Ich mache da nicht auf Kuscheltour mit anderen. Wenn man irgendwie zusammen kann Geschäftsbeziehungen aufbauen kann, dann ist das gut. Dann vertraut man einander, dann schaut man, dass beide Familien profitieren, aber mehr ist das dann nicht. Also momentan ist mit Geld machen gerade ein bisschen schwierig. Ich weiß nicht, ob du das gemerkt hast. Ja, ist uns zu den Ohren gekommen, ja. Haben wir mitbekommen, so. Aber wie macht ihr denn momentan euch Geld, eures Mula? Mit Pflanzen haben wir das gemacht. Mit Abpflanzen. Aber jetzt momentan sind wir ein bisschen am Abwarten. Wir haben ein bisschen Geld auf der Seite, das lange gerade. Und das werde ich dann investieren in den richtigen Weg, dass wir da wieder können angreifen können. Aber ich sehe es nicht in meine Zeit verschwenden für Münze, sozusagen. Right. Und auf jeden Fall ist da gerade unser OG wieder da. Ja, so, salut zusammen. Sorry, sorry. Sage. Beide. Was Ja, sonst, Nuss. wenn nicht langweilig ist, könnte der Stripclub vorbeikommen. Ab und zu gibt es dort ein kleines Event. Und lade dort so zwei Bitches tanzen und so. Ja, Chillig, Ah, chillig. Und so Waffen? Ja, wir sind jetzt für morgen sind wir angemeldet für Waffenroute. Da heisst mal schauen, ob wir morgen etwas reissen. Okay. Dann haben wir halt entweder AK-Route oder Gusenberg. Easy, perfekt. Dann von Jungs, merci für den Besuch, ja. Ja, merci, Merci euch fürs Reinlassen. Merci fürs Joint. Ja. Kommt gut, hey, dann von. Hey, schön zusammen. Hey, ciao, ciao. Beide. Ciao, ciao. Hey, ciao, ciao. Hey, Jock, komm. Hans-Uli, gehen wir. Ja, komm mit, ich fahr dich schnell. Sieht verdammt sexy aus. Ja. Ja, vor allem mit dem Wasser da auf der Seite. Also, hey, ciao zusammen. Ja. Hey, wünsche Nein, Jungs, habt das Schöne, aber nicht meine. Ja, ciao zusammen. Da ist noch zu. Ah, warte, komm, ich mach auf. So darf es, Jungs. Okay, Hey, Ja, ciao. merci. Ciao zusammen. Ja. Hey, was? Shit. Offen. Hey, wo haben wir jetzt im Auto fahren, Mann? Wenn wir raus. Wohin fahren? Boah, ich hab einfach fette Kopfschmerzen gehabt, eigentlich, Alter. Ja, man hat gemerkt. Nee, ich hab's richtig verboten. Nein, ich nicht. Das ist voll Steig jetzt schön. einfach ein, Alter. Steig mal ein, ey. Ich will probieren es ja die ganze Zeit, Mann. Stress, ey. Irgendwie, Mann. Ja, so. Das ist schon schön.